Der erste Schnee Der erste Schnee von Heinrichs Seiden Ans Fenster kommt und zieht, was heute von sie geht. Es kommt vom grauen Himmel, in dem man dem Gewinn hat. Der erste Schnee herab, die Flocken auf und ab. Wie Schmetterlinge fliegen sie, wie weiße Blätter fliegen sie. In leichten Lüften sich. Hurra, wie freue ich mich.